So viel Geld habe ich mit Social Media im letzten Monat verdient. Ganz kurz vorweg, das Video soll kein Flex sein und das drehe ich auch jeden Monat. Was sich einfach sehr, sehr viele Leute interessieren, wie viel Geld ich verdiene, wie, wo, was. Und ich weiß, ich sage in diesen Videos immer mal wieder sehr oft Danke, aber das widerspiegelt eigentlich gar nicht, was ich euch dadurch möchte ich eigentlich zeigen. Weil ich sage euch so, wie es ist, nur Danke sagen ist das Kleinste, was ich machen kann, aber es ist das Einzige, was ich machen kann. Das Ganze ist nicht selbstverständlich und ich bin wieder mal dankbar, dass ich das Ganze nochmal einen Monat dank euch darf machen. Ich möchte mich auch da nicht vergleichen mit einem Job wie im Bau, im Spital, als Arzt oder wie auch immer. Oder aber auch als Bauer oder andere Jobs, wo einfach, ich weiß, ich habe einen sehr, sehr einfachen Job in dem Sinn. Ich bin einfach auch wirklich dankbar dafür, dass Leute mir eine Chance geben, obwohl wir uns gar nicht kennen. Nicht nur die Leute, die in Live kommen, sondern auch die Leute, die einfach ein Follow da lassen, ein Like da lassen, meine Videos allgemein einfach schauen. Danke von ganzem Herzen für alles. Wirklich, merci viel, viel mal. Natürlich darf ich aber auch nicht vergessen, auch die, die in Live kommen jeden Tag und einfach mir zuschauen. Danke auch euch für den ganzen Support. Verdient habe ich mit Social Media überall brutto 6200.